Träume. Wir wollen im Leben etwas Gutes schaffen und dann machen wir auch demgemäß etwas. Gestern waren wir hier auch, aber heute sagen wir ein gesundes neues Jahr, fröhliches neues Jahr. Also wir wollen eigentlich mit Begeisterung was machen. Wir haben das so kalkuliert, das beginnt heute und dann nach so vielen Tagen ist das Jahr vorbei. Aber wir haben mit dem neuen Jahr neue Vorsätze. Wir haben ein neues Ziel und wir wollen also arbeiten und etwas im Leben erreichen. Und erreichen wir auch. Wir alle haben Träume. Wir alle haben Ziele. Und dann führen wir das Leben demgemäß. Persönliche Erfahrungen machen wir auch. Also letztes Jahr haben wir vieles erreicht. Dieses Jahr auch. Und wir werden immer gute Menschen. Noch besser und besser. Das ist ja gut für uns, für unsere Familie, Freunde, Gesellschaft und auch für die ganze Welt. Wenn wir etwas Positives daraus holen können, machen können. Die Zeit ist ja im Limit bei uns. Und dann in dieser Zeit müssen wir alles machen. Die Zeit vergeht schnell. Ein Jahr ist vorbei. Mein Gott. Das kann man nicht ja glauben. Das war ja gerade begonnen. Also das hat gerade begonnen und jetzt ist vorbei. In Corona-Zeit waren wir fast zu Hause und die Zeit vergeht so schnell. Also Freunde, wir diskutieren heute über das Thema natürlich, was wir eigentlich geschafft haben, welche neue Vorsätze wir haben oder noch was alles, was Sie eigentlich mitteilen wollen. Wer will beginnen? Ja. Bitte schon. Hallo, kann ich? Ja, gerne. Ja, first, guten Tag alle. Ich heiße Jitender. Heutiges Thema ist sehr wichtiges Thema und wir können sagen, es ist ein persönliches Thema auch. Aber wir alle haben Probleme in den letzten Jahren. Und so wir können sagen, es ist sehr normale oder eigentlich ein persönliches Thema und frohes neues Jahr alle. Ich wünsche, Sie haben gute Gesundheit und verdienen viele Geld, Reisen machen und so weiter. So, heutiges Thema ist sehr wichtiges Thema. Wir alle haben gute Erfahrungen und schlechte Erfahrungen von Jahre 2020. Und meistens wir hatten viele Probleme nach dem March und jetzt wir fahren mit das und jetzt wir können sagen, es ist besser als früher. In Hindi und wir in der anderen Sprache auch sagen, dass आजकल से better है तो in Deutsch wir auch sagen es ist besser als früher und wir sind sehr näher von Vakzin und viele gute Informationen über Covid und so weiter. So es ist sehr gute und heute ist der erste Tag von Jahre 2021 und wenn wir fahren nach Neujahre wir sollen, ich sage, wir sollen planen und planen oder wir sollen über das denken, was wir können besser machen und wie können das machen und was wohin wir fahren oder gehen oder und so weiter planen, zum Beispiel Karriere planen und Abschlussplanung, Bildung und so weiter. Es gibt viele Punkte oder Grund wir haben. Es ist über Person zu Person auch zum Beispiel Bildung ist sehr wichtig für mich. So in diesem Situation ich sage oder ich denke über das. So es ist erster Tag, wir machen eine Tabelle oder wir können sagen
Appointment und so weiter oder wir arbeiten äh, für das. Es ist meine Meinung. Sehr gut. Ja. Ja, vielen Und lieben Dank. ja, und es ist auch, wir sagen, dass wir sollen nicht viele über schlechte oder Dinge denken. Aber wir können nichts das besser machen. Aber es ist nicht heute. So, wir nicht über Jahre 2020 diskutieren. Wir Natürlich. diskutieren über neue Jahre mit Planen und so weiter. Das ist Sie alles haben von meiner recht, Seite. eigentlich im Jahr 2020, es gab viel Frust. Die Menschen, einige Menschen, Familien haben auch ihre Beliebte verloren, natürlich. Ja, aber was können wir jetzt machen? Natürlich denkt man immer positiv. Und wenn wir sagen, dass gute Vorsätze bedeutet, wir alle denken mit etwas Schlechtem wollen wir aufhören, etwas Gutes wollen wir beginnen. Also dann haben wir unsere Liste. Womit soll es aufhören? Also Stopp und was sollte es ja weitermachen? Dann haben wir immer machen wir solche Liste. Es ist auch ja möglich, dass am Anfang schreiben wir alle diese 20 Sachen, also muss es ja in diesem Jahr, aber nach einiger Zeit, wir vergessen dieses alles. Und das Leben läuft dann immer wieder die gleiche Weise. Und es gibt auch Menschen, sie sind so begeistert und dann haben einmal entschieden und dann machen demgemäß weiter. Also Freunde, was sind Ihre Vorsätze? Was denken Sie, was sollten Sie in dem neuen Jahr erreichen? Wer ist dran? Alle dürfen sagen. Ja, Pratibha ist dran? Ja. Okay. Ja, hallo, guten Tag alle. Zuallererst wünsche ich alle ein fröhliches neues Jahr. Also 2020 hat eine ganz besondere Stimmung. Das war sehr schwierig für meisten Leute wegen des Corona. Also das alte Jahr ist abgeschlossen und wie jedes Jahr das komplett neue Jahr ist da, begleitet von Luftschlangen und guten Vorsätzen. Das ist die Motivation natürlich, Ihre Hock, sich mit guten Vorsätzen einzudecken. Wie anderen Leute, ja, möchte ich produktiv und fit bleiben. Es ist wichtig, man produktiv bleiben soll. Und ich versuche auch immer ein Disziplin mit jeden Aufgaben halten. Also ich möchte auch ein paar Ziele fühlen. Also besonders möchte ich auch nach anderen Land fliegen. Also ja, das ist alles von meiner Seite. Dankeschön. Sehr schön. Also Gesundheit steht, ja. Ja, kann ich sprechen? Ja, gerne bitte. Ich möchte dieses Jahr meine Deutschsprache viel verbessern und beherrschen. Ich habe mich für C1 Deutschkurs angemeldet und sehe ich früher meine Sprache zu verbessern und auch fange ich meinen Unterricht für Handel Session von erste Woche von Januar. So ich habe ein Ziel für mich, meine Deutschsprache zu verbessern und für meinen Studenten sie bereiten für ihre Prüfungen zu beherrschen, zu besser machen und die Fähigkeit im Rechnungswissenschaft Fach zu beherrschen. Sehr gut. Wenn wir eigentlich solche Liste haben, dann erinnern wir uns immer. Wir wollen das dann ja erreichen. Also wir wollen, wir möchten, ich werde, das ist die Wortschatz normalerweise. Hallo, ja, hallo. Kann ich? Ja, bitte. Sie haben gesagt, dass wir haben Liste in neue Jahre und ja.
So es ist meine persönliche Erfahrung, heutzutage oder wir können sagen, in den neuen Jahren oder neuen Tag, viele Leute machen Liste. Aber was ist passiert nach dem 1 Monate oder 2 oder 3 Monate? Wir denken nicht über das und wir vergessen das. So, was wir können machen, täglich oder jeder Wochenende wir checken oder wir notieren und wir schreiben die Situation und wir können sagen, die Progress von der Punkt oder was oder wir haben gemacht. So in diesem Situation, wir können äh, besser machen und es ist sehr einfach. Es ist meine persönliche Erfahrung. Ja, natürlich. Eigentlich manche Personen wollen auch die Vorsätze mit anderen nicht teilen. Die sagen, ja, ich habe schon entschieden. Ich habe ja auch geschrieben, aber ich sage Ihnen nicht. Aber ich finde ich halte das für negativ eigentlich. Also wenn ich weiß, das bedeutet, andere wissen auch nicht. Ob ich mache oder nicht mache, ist das dann kein Problem. Aber normalerweise, wenn ich eigentlich sowas planen, dann sage ich meinen Freunden, ich schreibe das, ich diskutiere mit meiner Familie und Liste hängt ja in meinem Haus. Dann meine Familienmitglieder wissen auch, er will sowas erreichen. Also sie sollten auch unterstützen. Und wenn ich nicht mache, dann sagen sie, du hast aber gesagt, du erreichst das, aber was machst du dafür? Also ich teile mit Freunden und dann wir können vielleicht auch das richtig auflisten, also gesundheitliche Ziele oder berufliche Ziele oder für Familie. Was mache ich für meine Gesundheit? Zum Beispiel, ich habe entschieden, dass Yoga mache ich jeden Tag. Das ist meine Entscheidung. Und dann bleibe ich gesund. Es gibt berufliche Ziele auch. Ich soll online unterrichten oder etwas entscheidet man. Und dann erreicht man. Für meine Familie soll ich auch was machen. Diese Weise sollten wir vielleicht auflisten und mit Freunden einfach teilen. Wenn wir wissen, was unsere Freunde wollen und sie wissen auch, was ich will. Und dann können wir vielleicht gegenseitig einander helfen und erinnern lassen, damit wir den Faden nicht verlieren. Ja. So wird auch kontrolliert. Positive Kontrolle. Das ist sehr wichtig, meiner Meinung nach. Ja, Sie haben recht. Okay, wer ist jetzt dran, bitte? Subham? Ja. Pooja. Okay, klar. Hallo zusammen, ich heiße Pooja Yadav. Zuerst, ich wünsche auch allen ein gesundes neues Jahr 2021. Heute spreche ich über ein besonderes Thema, das ist sehr interessant auch. Ein neues Jahr heißt neue Hoffnung, neues Licht, neues Gedanken und neue Wege zum Ziel. Einen guten Start ins Neujahr. Zunächst einmal, alle haben ziemlich gleiche Frage. Stimmt? Was hast du dir denn für 2021 vorgenommen? Am meisten höre ich sehr viele gute Vorsätze. Zum Beispiel, meine Mutter wünsche alle gesundes ernähren. Viele Leute noch ganze Welt Reisen machen. Viele Leute Sport treiben, um gesund zu bleiben. Viele Leute möchten mehr Geld sparen, um Notfall zu schaffen. Viele Leute lernen Fremdsprachen und so weiter. Jetzt möchte ich meine persönliche Erfahrung erzählen und meine neuen Vorsätze. Hallo? Ja, bitte, wir hören. Bitte Okay. schon. Ja, ein ganzes Jahr ist einfach zu lang, um es komplett zu planen. Ich entscheide kleine Ziele für mich, die ich im bestimmten Zeitraum erreichen muss. Zum Beispiel, ich
bereite mich für B1-Prüfung in Januar vor. Zwar ich bestelle B1-Prüfung in Februar. Ich bekomme meine B1-Zertifikat, um neue Wege zu kriegen. Vor allem meine Ziele ist diese Jahre mein Deutsch verbessern. Die Situation in meiner Heimatland ist sehr verschieden. In der meine Siedlung viele Menschen machen lange Fortsätze, aber ich beobachte sehr gern, dass sie nie fertig machen. Ich schlage die Menschen vor, dass sie hätte realistisch Fortsätze machen. Hier sind ein paar Vorschläge, wie sie ihre Ziele besser formulieren können. Zum Beispiel eine Woche regelmäßig spazieren gehen, einen Monat fluten Tiere, einen guten Führen anfangen. Letzte Jahre war sehr schwierige für viele Leute. Ich wünsche auch noch einmal gesundes neues Jahr. Vielen Dank. Ja, schon. Das ist ja toll. So bekommen wir auch Tipps. Also, Freunde, wir haben eigentlich viele Ziele, aber wir wollen nicht mit anderen teilen, wie ich ja auch früher gesagt habe. Also bei mir ist das so, ich bin ja natürlich motiviert, ich bleibe das, aber ich sage das laut und klar und deutlich. Also ich habe Liste und dann zum Beispiel, das ist mein Ziel, dass ich aktiv bleibe. Natürlich, das ist auch gut für Gesundheit, aber aktiv bedeutet auch beruflich. Dann, ich will neue Studenten kriegen. Ich bin Lehrer, dann brauche ich, dann sage ich das meine Freunde, dass wie kann ich neue Studenten kriegen. Sie sagen auch einige Tipps natürlich, aber ich muss aktiv bleiben. Dann meine Freunde, wir alle haben unsere kleine Welt. Schon, es gibt einige. Ich habe meine Welt. Also in meiner Welt gibt es viele Freunde, vielleicht 500 oder 1000 Menschen kennen mich. Aber wenn ich begeistert bin, wenn ich aktiv bin und ich versuche, oder mindestens es scheint, dass dieser Mensch will was tun und dann meine diese 100 Freunde oder 1000 Menschen, die um mich herum sind, sie wollen auch mir helfen. Sie sagen, Devkaran arbeitet ja hart. Will also neue Studenten kriegen, soll auch. Und dann die alle sagen, ja, willst du Deutsch lernen? Dann kann dir helfen. Automatisch wird das Ziel erreicht, wenn sie motiviert, aktiv sind. Und Bescheid sagen. Okay, nächste Person bitte. Wer ist da? Kunal, Shubham, Judenji? Okay, zuerst Dhruv ist da. Alles klar. Ja, hallo zusammen. Heute spreche ich über das Jahr 2020 und ihre Erfahrungen und Vorsätze. Natürlich 2020 war wirklich ein anstrengende Jahr für alle, aber das hat uns einige Ziele beigebracht. Und ja, das war wirklich ein angestrengendes Tag, angestrengendes Jahr für alle Familien. Aber was haben wir von diesem Jahr gelernt, dass wir sollten eigentlich sich einordnen. Wenn Covid-19 hier angekommen ist, dann gibt es eigentlich viele Probleme zu kümmern und es gibt eigentlich viele Guidelines von den Medien, dass wir sollten eigentlich und Pflichten tragen, sanitizen unsere Hand, weil wir können schon, dass wenn wir das nicht machen, das wäre gefährlich für uns und für unsere Familie auch. So, wir haben gelernt, dass wir kümmern unsere Familie. Und natürlich, wir wollen, wir leben eigentlich 3 Monate, 4 Monate in unserem Haus. So, wir können mal schon, dass Menschen sind bewegen und wir brauchen eigentlich Bewegung. Aber in Vorstellung, wie sagt man, haben wir gelernt, dass 3 Monate im Haus zu bleiben. So, das ist auch eine, wie sagt man, Achievement für uns. Und wir haben gelernt, wie ein Leben, ohne Geld. Nur Geld spielt eine
große Rolle in unserem Leben. Unsere Gesundheit ist wirklich wertvoll und wir müssen eigentlich unsere Gesundheit verbessern und sparen. In Ausgangssperre haben wir gelernt, dass nur sparen, wie sagt man, verretten wir oder nur sparen spielt eine große Rolle in unserem Leben. Ohne Sparen können wir nicht unser Leben und Zukunft sehen. Und soziale Medien auch eine große Rolle. Wenn Covid-19 hier angekommen und wenn wir nicht über diese Covid-19 oder Covid-Virus kennen, dann Social Media spielt eine große Rolle, die uns beigebracht hat, dass es eigentlich eine gefährliche Virus und wir sollten eigentlich Gathering oder Versammlung vermeiden und andere Dinge zu kümmern. Und wir können auch sagen, dass sonst hat uns beigebracht, alles kann über Nacht verbessern. Und Family ist wirklich sehr wichtig und sehr wertvoll für uns. Ja. Und danke schön, dass ihr das mal erzählt. Sehr schön, sehr gut. So, wenn wir persönliche Erfahrung, persönliche Vorsätze eigentlich hören, dann denken wir, ja, sowas will ich auch. Also viele können automatisch selbst nicht denken, aber wenn die anderen sagen, dann wir haben auch gleiche Gefühle. Wir denken, ja, das will ich auch. Zum Beispiel hier gibt es auch einige Vorsätze fürs neue Jahr. Viele wollen also abnehmen. Ich bin ein bisschen dick geworden. Warum? Also ich habe vielleicht Pizza oder Fastfood viel gegessen. Jetzt will ich abnehmen. Solche Vorsätze haben wir. Oder ich will einen neuen Job kriegen, finden. Keinen Alkohol mehr. Ich habe viel Alkohol getrunken. Das will ich nicht mehr. Also noch öfter Sport machen oder Vegetarier werden, netter sein. Das sind normale Ziele. Wir wollen das, aber wenn jemand sagt, dann denken wir, das ist auch für mich. Okay, next. Wer ist bitte jetzt? Hallo? Ja, Madhuri, du willst zuerst sagen? Ja, dann nach Madhuri werde ich sprechen. Klar, Ja. bitte. Ja, erst einmal glückliches Neujahr. Danke. Okay. Meine Erfahrung ist 2020 Jahre. Ich war viele Personen getroffen und gesprochen. Ich hatte andere gehört und ich hatte andere gehört und ich hatte andere schon gehört und unacceptable gehört gefunden. Wir some einige gehören sagen wir können wir jeden Momenten das Leben genießen und negativ gehören ich war viele Dinge gelernt. So wir how können wir genießen wir leben und meine Vorsätze über 9 Jahre sie glücklich und weiter und wollen richtiger die Rüstung ja, das ist alles. Sehr gut.
Ja, gut, natürlich. Also letztes Jahr haben wir auch viel gelernt. Das war, Ja, danke. wir alle wollen glücklich werden. Da haben Sie recht. Gut. Next. Ich, Ja, ja. Shubham, bitte. Ich fühle, dass in unserer Generation wir haben nicht viel Störung in der Vergangenheit gesehen. Beispiel in einer alten Generation, wie eine alte Generation, haben wir nicht einen Weltkrieg gesehen, auch nicht Teilung von Indien oder eine große Pandemie gesehen. Aber dieses letzte Jahr war eine sehr große Erfahrung in unserem Leben und wir haben alle das erfahren, dass Zeit ist nicht immer gleich. Klar. So ich fühle, dass wir haben alle etwas gelernt Natürlich. und was wir haben gelernt, ist, dass wir müssen planen und für alle Sachen in unserem Leben uns vorbereiten. Richtig, sehr guter Punkt. Also, wie kann man in der Krisenzeit das Leben führen? Wie wir das bewältigen? Das haben wir gelernt. Das war super. Okay, Shubham, bitte schon, Sie sind dran. Ja, guten Morgen an alle und wünsche ich euch allen ein gesundes, erfolgreiches, schönes neues Jahr und einen guten Rutsch ins neue Jahr. Und die Vorsätze, meine persönliche Vorsätze für dieses Jahr sind zu viel. Und ich würde das nicht sagen, dass ich war nicht glücklich in 2020 und ich werde plötzlich in 21 Jahren glücklich werden. Nein, ich war glücklich in 20 und natürlich werde auch ich glücklich in dieses neues Jahr auch, weil Zukunft wird Zukunft basiert auf unserem Präsenz, wie jetzt wir reagieren. Und man muss immer mit dem Momentan glücklich sein, das soll ihr Ziel sein. Und ich habe ein paar Dinge für mich vorhaben, wie zum Beispiel dieses Jahr möchte ich viel aktiver werden und ich möchte einen neuen Job kriegen und dazu mehr Geld verdienen und möchte ich dieses Jahr sehr höflicher und freundlicher mit anderen sein. Und es bedeutet nicht, dass ich verhalte mit anderen nicht gut. Nein, aber möchte ich sehr höflicher und freundlicher sein. Und dieses Jahr möchte ich neue Leute kennenlernen. Letztes Jahr habe ich nicht so viele, aber dieses Jahr möchte ich viele Reisen machen und natürlich neue Leute kennenlernen und möchte ich nicht zu viele Zeit meines Lebens zu Hause verbringen, möchte ich draußen gehen und viel Spaß haben und ich versuche immer mich positiv zu halten und ich möchte auch einen kleinen Garten für mich bauen oder einstellen. Und ich werde versuchen, ein Buch in dieses Jahr zu lesen, weil ich lese nicht so viel und akademischweise ich möchte meine B1-Prüfung und C1 auch möchte ich dieses Jahr fertig machen und
Und ich wollte dieses Jahr immer Deutsch machen, aber konnte die Abschlussprüfung nicht bestanden haben, deshalb konnte ich das nicht machen, aber ich werde das nächstes Jahr versuchen, aber kein Problem, möchte ich einen guten Job dieses Jahr für mich finden. Und ich habe für mich jetzt dieses Jahr einen neuen Kopfhörer gekauft und ein kleiner Balkongarten. Okay. Ich zeige euch mein Pflanzen. Sehr gut. Ich zeige euch meine Pflanzen, wie ich meine Pflanzen gebildet in meinem Fenster haben. Ja, wenn Sie sehen könnten, es gibt so 3, 5 nur, aber einen kleinen Garten für mich. Sehr gut, sehr schön. Wunderbar. Also, wenn man Job im Kopf hat, dann macht man ja schon. Sie werden das schaffen. Also, das war auch sehr interessant zu hören. Er hat gesagt, ich möchte, ich will, ich werde. Das sind eigentlich unterschiedliche, also wie intensiv sie denken, das zeigt. Wenn man sagt, ich möchte, also sie haben einen Wunsch, vielleicht werden sie machen, vielleicht. Sie wünschen das. Aber wenn man sagt, ich will, das bedeutet, sie haben schon Entscheidungen getroffen, eine Entscheidung getroffen. Aber wenn sie sagen, ich werde, das bedeutet auf jeden Fall. Das ist dann möglich. Bitte schon, sehr gut. Vielen lieben Dank. Für Fotos und ja. Frau Sharma ist dran jetzt. Ja, Frau Sharma, wir würden Sie hören. Ja, hallo. Ja, hallo. Können Sie mich klar hören? Ja, gut. Dann ja, ein gutes neues Jahr. Ich wünsche zu allen. Und ja, wenn ich eine Vorsätze nehmen wollen, dann habe ich keine Idee. Oder normalerweise nehme ich keine Vorsätze für ein neues Jahr. Aber ja, wie haben Sie gesagt, dass ich will etwas zu machen und das ja wünsche ich auch, dass ich will neue Bücher lesen, ich will etwas Neues zu lernen und einige neue Orte besuchen. Ja, das ist mein Lieblingshobby. Ja, wieso? Und ich möchte meine Verantwortungen zu meiner Familie, meiner Gesellschaft besser führen. Und ja, das ist alles von meiner Seite. Vielen Dank. Sehr schön, sehr gut. Wenn man um die Familie kümmern will, das ist wirklich sehr nett. Dann wird alles perfekt. Also, hallo Anil, würden Sie dazu was sagen? Bitte schon. Ja, guten Morgen und ich wünsche alles schönes Gesundheit und vielvoll Jahres 2021. Okay, ja, ich will etwas sagen. Surste ist etwas über 20 Jahre. Ja, 2020 ist das Jahr, ich muss nicht vergessen. Ja, 2020 ist das Jahr mit Höhen und Tiefen in meinem Leben. Ja, der Anfang war gut, weil ich bin nach Deutschland gekommen und ich habe eine neue Karriere in Deutschland begonnen. Aber nach den 6 Monaten, ich habe meine Stelle verloren habe. Und das ist der Dinge, ich kann nicht vergessen in meinem Leben, weil ich viele Dinge gelernt hier. Ja, zuerst ist, man sollte sich nicht anderen abhängen. Und zweiter ist Geld. Geld ist
sehr wichtig. And Geld und Zeit. Hier in Deutschland, Zeit ist Geld. Okay, so sie müssen weise nutzen. Und Geld auch. Geld auch ist auch wichtig. Und nach den 3 Monaten habe ich eine neue Stelle bekommen. Und bis jetzt, es läuft gut. So, es ist Happy Ending, muss ich sagen. Sonst. Ja, ich habe mein Ziel in 2021. Erste ist Gesundheit. Ja, ich habe meine Ziel, das ist 50 Kilometer Marathon laufen. Okay, das ist meine viele Ziel, erste Ziel. Und danach Beruf. Ich muss Fokus an meinem Beruf. Das ist mein, ich habe nicht sehr Fokus in meinem Beruf. Das war mein Problem. Und Family ist auch important. Okay, Family ist auch important. Dann ja, Deutsch. Okay, ja, ich bin dankbar. Ich bin dankbar diese Group. Okay, ja, ich muss meine Deutsche verbessern Tag für Tag. Und meine Ziele ist C1 oder C2. Okay, gerade ich B2 gemacht, aber nicht bestanden. Ich will versuchen. Ja, das ist alles von Sehr meiner gut. Seite. Dankeschön. Sehr schon. Eigentlich, wenn wir persönliche Erfahrung hören, dann wollen wir auch demgemäß oder wir lernen von anderen. Oh, Ja. er hat diesen Fehler begangen. Ich muss nicht jetzt. Wir können auch von Fehlern von anderen lernen. Wir müssen nicht immer selbst begehen und dann in der Höhle da einmal gehen und dann zurückkommen. Sehr gut. Vielen lieben Dank. Das war toll. Kunal, würden Sie jetzt Ja, bitte? gut. Ja, zuerst möchte ich etwas auf Hindi sagen. Eigentlich heute Morgen habe ich im Fernsehen etwas gehört, dass natürlich, wie sagt man Happy New Year auf Hindi? So, das gefällt mir sehr gut. Deswegen möchte ich auch hier das äußern. आंग्ल नववर्ष की सबको हार्दिक बधाई. So, das Wort Angle Navvarsh war sehr neu für mich und das hört auch sehr gut an. Deswegen habe ich auch hier benutzt. So, zuerst möchte ich meine Erfahrungen hier sagen. Meine Erfahrungen sind nicht so groß oder so. Eigentlich die Hygieneregeln, was ich bis jetzt die Erfahrungen gesammelt habe, ist, dass in Indien die Hygieneregeln sind nicht so stark, nicht so gut im Vergleich zu den anderen Ländern, die entwickelten Nationen, zum Beispiel in den USA, Deutschland oder andere europäische Länder. Die Mortalitätsrate in Indien im Vergleich zu diesen Ländern ist sehr, sehr klein, sehr geringer in Indien. So, Hygiene ist eine Sache, die wir bevor Corona denken, dass Hygieneregeln soll man achten, das ist sehr, sehr gut. Aber die Realität ist ganz, ganz anders. In den USA, die Menschen dort sehr bewusst sind, die pharmazeutische Industrie sind sehr gut da im Vergleich zu Indien und sie haben Medikamentinfrastruktur auch dort am besten im Vergleich zu Indien. Trotz diese Infrastruktur und diese Kenntnisse, Informationen, die Menschen sterben jeden Tag. Vorgestern habe ich so gehört, dass fast 4000 Menschen gestorben wurden in den USA. So, das ist sehr, sehr schlecht. Aber hier, ich weiß nicht warum, aber was denke ich, dass Hygieneregel vielleicht, das ist der Unterschied. Hier in Indien, wir hier Menschen in Indien achten nicht so viele oder respektieren nicht so viele Hygieneregeln. Deswegen erhalten wir viele Krankheiten. Und deswegen unser Immunitätssystem war immer aktiv im Vergleich zu den Menschen, die in den USA leben. So das denke ich, die Hygieneregel funktioniert dort in den USA oder in Deutschland oder andere entwickelte Nationen nicht so gut. Aber hier in Indien,
das funktioniert besser, weil wir nicht so gut Hygieneregeln achten. Und meine Vorsätze, ich weiß nicht, warum soll man am 1. Januar die Vorsätze machen. Man kann jeden Tag, wann man sich etwas gut machen will. Vorsätze kann man jeden Tag machen, wenn man sich verändert. Zum Beispiel nicht am 1. Januar, aber jeden Tag denke ich, dass man muss neu lernen und gute Sachen lernen. Man auch soll gut benehmen mit anderen. So, diese Dinge sind immer kann man auswählen und dem gemäß weitergehen. So denke ich. Dankeschön. Schon. Sie haben recht. Also an einem Tag ist nichts möglich. Aber im Laufe der Zeit, wenn wir Schritt für Schritt machen, dann schaffen wir. Also nicht nur besonders heute, aber wir sollten klar machen, was wir wollen. Ja, Frau Sharma, Sie wollen was sagen, bitte? Ja, Kunal, ich freue mich, dass Kunal hat gute Sätze gesagt, dass ja, wir sind so gut, wir Indien, wir Indianer sind mit so guter Immunität diese Schwierigkeit gewinnen haben. Und ja, ich wünsche, dass wir sollten mit solche Immunität, solche Gesundheit sollten wir für nächstes Jahr auch sicher halten, uns sicher halten. Und das ist ja nur, das wollte ich, das will ich sagen. Und ja, Kunal hat mit, er ist wie ein Lehrkraft, ja, und Klar, richtig. ja, ich habe so gehört, dass viele von unseren Freunden haben wie Lehrkraft mitmachen mit uns, ja. Und ja, das ist E-Language Studio ist das gut, dass wir als Student lernen hier und dann zurück. Wir können hier arbeiten und so lernen wir immer mit dieser Lehrkraft. Ich wünsche auch mit E-Language Studio immer und ja, sowieso besser arbeiten. Dann sage ich auch ein Geheimnis, okay? Gerade Sie haben gesagt, also wir treffen viele Menschen, besonders führen wir diese Gruppe auch. Ich lade immer neue Freunde und dann, wenn Sie hier sprechen, wenn Sie regelmäßig hier sich äußern, dann finde ich auch neue Lehrer von dieser Gruppe, okay? Ja. Persönlicherweise, Herr Jenny, ich fühle mich sehr positiv seit letzten 2 Jahren, dass ich habe eine neue Sprache gelernt. Ich spreche es besser jetzt in dieser Gruppe und ich will meine beste Mühe geben. Das ist ja Sehr gut. alles. Vielen Dank. Weiter so. Ja, bleiben Sie bei uns. Wir ändern, lernen jeden Tag etwas Neues. Noch jemand will was dazu sagen? Oder haben wir alle schon gesprochen? Durga? Also, Ja, ich möchte etwas sagen. Bitte schon. Ja, zuerst glücklich frohes neues Jahr zusammen. Bitte. Ich habe viele gute und schlechte Erfahrungen mit 2020 Jahre. Meine gute Erfahrung war, ich treffe neue gute Personen. Ich lerne Deutsch wieder. Alles ist online, das ist ja gute Erfahrungen. Meine schlechte Erfahrung war, erste ist Corona. Viele Leute von Corona gestorben, viele Leute sind von Corona gestorben. Das ist sehr schlechte Erfahrungen. Viele Leute sind von Unfall gestorben, das ist ja schlechte Erfahrungen. 2 Monate Lockdown, das ist ja schlechte Punkt für viele Leute. Viele
Menschen sind arbeitslos. Viele Menschen sind Selbstmord begehen. Meine Verdienste für 2021. Ich lerne Deutsch, so ich kriege eine gute Job. Ich helfe arme Menschen. Ich wünsche neues Land sehen. Das ist ja alles von meiner Seite. Vielen lieben Dank. Sehr gut. Sehr schön. Noch jemand? Bitte, das freut uns. Ja, bitte. 2020 was für mich ein Jahr neuer Erfahrungen. Letztes Jahr war ich wegen Pandemie und Spreadung 3 Monate in Chennai und konnte nicht wie geplant nach Deutschland reisen. Auf der positiven Seite sagte es die Fähigkeiten und brachte mich dazu, gute Zeit mit meinen Eltern zu verbringen. Ich begann 2020 Deutsch zu lernen. Ich habe erfahren, dass Gesundheit 2020 wichtiger ist als nie zuvor. Mein Vorsatz für neues Jahr ist, Deutsch zu lernen und zu versuchen, Deutsch zu verbessern. Das ist meine Vorstellung. Vielen Dank für diese Plattform, Sir. Bitte schön. Das ist cool. Also, Ja. hier habe ich auch einige eigentlich Fotos. Von diesen Fotos können wir auch vielleicht was lernen. Also hier, Bio-Essen. Ja, etwas Gutes essen vielleicht. Und dann in der Natur Zeit verbringen. Ein gutes Buch lesen, also das heißt Bücher lesen oder Zeit mit der Familie verbringen. Das wäre sehr nett, wenn wir sowas auch vielleicht. Und ja, ein Geld sparen für letzte Zeit. Das wäre vielleicht toll. Ja, noch jemand wollte was sagen. Bitte schon. Schon haben wir vielleicht alle gesprochen. Vielen lieben Dank, Freunde. Das ist, die Zeit vergeht. Egal, wenn Sie was machen oder nicht machen. Die Zeit vergeht. Sogar sehr schnell. Ein Jahr ist schon vorbei. Wir waren nur zu Hause fast. So, das wird auch ja in der Zukunft auch so vergehen. Was wollen wir, müssen wir selbst entscheiden. Wenn ich etwas mache, das hilft nur mir. Vielleicht auch meine Freunde ein bisschen. Aber wenn Sie was tun, nur dann hilft das Ihnen. Also, ich wünsche Ihnen nochmals frohes, neues, gesundes Jahr. Vielen lieben Dank. Ja, danke schön, Sir. Vielen lieben Dank. Dankeschön. Vielen lieben Dank. Gleichfalls. Bis Vielen lieben morgen. Dank. Dankeschön.